Kommen wir als seine Kinder zu Gott, bringen unsere Anliegen mit und denken an andere. Herr unser Gott, du liebst uns mehr, als ein Vater seine Kinder liebt. Wir bitten dich für eine Welt, die nur auf Leistung ausgerichtet ist. Kräftige uns zu Mitleid und Nächstenliebe. Wir bitten dich, dass wir eine Gemeinschaft werden, die Liebe ausstrahlt. Und wir bitten dich, dass wir liebevoll von dir sprechen können, damit viele Menschen das Geschenk der Taufe suchen und erleben. Dabei dann erleben, was es heißt, deine Kinder zu sein. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Wir sind getauft. Wir erinnern uns, dass du uns angenommen hast als deine Kinder. So segne uns dieser Gott. Der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Amen. Vielen Dank.